sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Hallo? Ja, genau dich meine ich. Ja, natürlich dich. Habe ich dir eigentlich schon mal die Geschichte vom Quietschi-Bubären erzählt? Nein? Sicher nicht? Na gut. Es war einmal, vor langer, langer, langer Zeit. Die Zeit war länger wie lang. Sie war so lang, so breit, so hoch und so tief. So lang war die Zeit. Und in dieser Zeit, da lebte in einem Wald eine Bärenfamilie. Es waren keine besonderen Bären. Sie waren viel besonderer wie besonders. Denn es waren Puhbären. Puhbären. Und diese Puhbären, die lebten dort in dem Wald. Da gab es eine Familie, die Familie Puhs. Die Puhs, das waren echt lustige. Die waren so lustig, dass sie das ganze Dorf immer zum Lachen brachten. Aber der lustigste von allen, das war der Kleine. Der kleine Quietschi-Bubär. Was denkst du, wie der Quietschi-Bubär ausgesehen hat? Das kannst du dir nicht vorstellen, oder doch? Ich denke, er hat ausgesehen wie, na du weißt schon, so wie dein Quietschi-Bubär ausschauen würde. Genau so schaut er aus. Ja, und der Quietschi-Bubär, was glaubst du, warum der Quietschi-Bubär heißt? Wo hat der Quietschi-Bubär wohl seinen Namen her? Naja, ganz einfach. Der Quietschi-Bubär hat seinen Namen von seinem Papa. Sein Papa, der war auch ein ganz lustiger Kollege. Bei seiner Geburt, da kam der kleine Butschi-Bär zur Welt. Und wie der kleine Butschi-Bär zur Welt kam, da ließ er einen riesen Pups. Und der Pups ging ungefähr so. Und alle lachten im Raum. Alle lachten. Habt ihr diesen Puh schon mal gehört? Der hat ja richtig gequietscht. Und so ist der Name Quietschi-Bubär entstanden. Und er hat ihn immer noch. Und immer, wenn Quietschi-Bubär mit anderen zusammenkam und sie fragten, wie heißt denn du? Da sagte der Quietschi-Bubär, na wie wohl? Bubär. Und alle schüttelten sich vor Lachen. Der kleine Quietschi-Bubär war so ein richtiger kleiner Spaßvogel und überall, wo er hinkam, hatten alle Freude. Und drum hat's der kleine Quietschi-Bubär in seinem Leben niemals schwer. Einfach deshalb, weil er immer quietschfidel ist. Er lächelt zu allem. Warum auch nicht? Er hat gelernt, wenn man lächelt, dann lächeln viele zurück. Nicht alle, aber die meisten. Und deshalb lächelt der kleine Butschi-Bär, der Quietschi-Bubär, den ganzen Tag.
Und jeder, der mit dem Quietschi-Bubär zusammenkam, musste automatisch lächeln. Und das war so schön. Quietschi-Bubär lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bubär hat's im Leben niemals schwer. Quietschi-Bubär lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bubär hat's im Leben niemals schwer.